Madame la conseillère fédérale, Mesdames et Messieurs, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse. Merci de nous consacrer quelques minutes pour cette question qui vous intéresse très certainement des conséquences de la réforme de l'imposition des entreprises, de la deuxième réforme et du principe de l'apport en capital. Avant de passer à ce thème, j'aimerais très rapidement, simplement par sécurité, pour être sûr que vous avez toutes les informations à disposition, revenir très rapidement sur la question de la situation au Japon. Je voulais préciser, comme je l'ai déjà précisé ces 2 derniers jours, que le Conseil fédéral est tenu informé constamment des développements de la situation sur place. Il est informé par le biais du DTEC, donc du département de l'énergie, de l'environnement, des transports et de la communication. Il est informé notamment par 2 organes qui suivent la situation de près, que vous connaissez. L'un, c'est l'IFSN, ou l'ENSI, comme on le dit en allemand, c'est-à-dire l'Inspection fédérale de la sécurité nucléaire, qui s'occupe de toutes les questions techniques et qui est intégrée au réseau, bien sûr, international, qui exerce la surveillance sur l'ensemble des centrales nucléaires. Et puis, il est informé aussi par le biais de la CNAL, la Centrale nationale d'alarme, qui, elle, s'occupe des aspects qui concernent la santé de la population et des risques qui pourraient être occasionnés à la population. Tous ces organes vous informent régulièrement depuis 2-3 jours. Je vous renvoie, si vous avez des questions sur cette surveillance qui s'effectue notamment à la page internet de la CNAL, cnal.ch ou nats.ch. Vous y trouvez régulièrement à jour toutes les informations sur le développement de la situation. Donc la Suisse a aussi pris un certain nombre de décisions qui vous ont été communiquées ce matin par le DTEC et par Madame Leuthard. Je crois que je n'ai pas besoin de revenir sur ces derniers développements, mais je tenais à préciser que le Conseil fédéral suit au jour le jour le développement de la situation sur place, après avoir exprimé évidemment ses condoléances au peuple japonais, au gouvernement japonais. Dernier point qu'il faut peut-être mentionner dans ce cadre-là, c'est aussi l'engagement sur place, qui est celui de la DDC, par le biais de cette équipe de 25 personnes et 9 chiens qui ont été envoyés sur place. Là-dessus, également, vous avez reçu les informations régulières de la DDC, du DFAE à ce sujet. Je vous renvoie pour cet engagement-là directement à ces personnes. Et ces organes de la Confédération donc, tiennent le Conseil fédéral informé régulièrement. Voilà, je me permets de passer directement au sujet du jour. Je vous précise que nous n'avons malheureusement que 25 minutes à disposition puisque Madame la conseillère fédérale doit se rendre au Conseil des États par la suite. Donc nous prendrons toutes les questions que vous avez ici directement. Nous ne pourrons pas faire d'interview bilatérale par la suite. Je vous remercie de votre compréhension et je vous passe la parole, Madame la conseillère fédérale. Ja, geschätzte Simonazzi, geschätzte Damen und Herren, es ist so, das Parlament hat natürlich den Lead in dieser Sache. Ich war jetzt eine Stunde dort und habe das versucht zu beantworten, was ich Ihnen jetzt auch sagen möchte, beziehungsweise Ihnen kurz aufzeigen möchte, was für Fragen sich hier im Zusammenhang mit den Folgen der Unternehmenssteuerreform 2 stellen und wie der Bundesrat eigentlich vorgeschlagen hat, dass man hier vorgehen soll, beziehungsweise dass man nichts weiter jetzt vorläufig unternehmen soll. Vielleicht kurz, damit der Zusammenhang gegeben ist. Sie wissen, dass wir im Februar 2008 über die Unternehmenssteuerreform 2 abgestimmt haben. Volksabstimmung, 15,5% haben zugestimmt. Das ist an sich nicht wesentlich. Zugestimmt ist zugestimmt, aber das ist natürlich jetzt das, was immer wieder in Frage gestellt wird. Die Unternehmenssteuerreform 2 war und wurde als KMU-Reform auch vorgestellt, auch dem Volk so vorgestellt. Es war auch oder ist auch eine KMU-Reform. Zum einen Teil, es geht um indirekte Teilliquidation, es geht um Ersatzbeschaffungen, es geht um Nachfolgeregelungen, also alles, was wirklich für die KMUs wichtig ist. Und daneben ist natürlich ein Teil auch für die großen Unternehmen in dieser Unternehmenssteuerreform 2 enthalten gewesen. Und zwar unter anderem die Anrechnung der Gewinnsteuer und die Kapitalsteuer bei den Kantonen. Das war ein Element, an die Teilbesteuerung der Dividenden, aber das ist auch hier nicht maßgebend. Hier maßgebend ist die Einführung des Kapitaleinlageprinzips. Man ist weggekommen vom Nennwertprinzip, übergegangen zum Kapitaleinlageprinzip. Und das ist etwas, was sowohl den KMUs zugutekommt, aber auch und ganz besonders natürlich auch den großen Unternehmen. Man hat zum Ausdruck gebracht damals, auch in der Diskussion im Parlament, bereits in der Vernehmlassung, dann im Parlament, dass es hier darum geht, positive Impulse für den Wirtschaftsstandort Schweiz zu setzen. Und man hat auch immer kommuniziert, dass die Steuerausfälle, die man erwarten würde, verkraftbar seien.
Die Botschaft wurde nach dem Vernehmlassungsverfahren dann im Jahre 2005 erstellt. Eines der wesentlichen oder ein Parameter dieser Botschaft, ein Pfeiler, war das Kapitaleinlageprinzip. Und man hatte damals festgehalten, dass die möglichen Ausfälle aus diesem Kapitaleinlageprinzip nicht quantifizierbar seien. Man hat in der Vernehmlassung vorgeschlagen, dass man das Kapitaleinlageprinzip, also das Weggehen vom Nennwert zum Kapitaleinlageprinzip, dass man das mit Inkrafttreten der Unternehmenssteuerreform 2 dann einführen möchte. In der Vernehmlassung wurde dann aber aus Wirtschaftskreisen der Wunsch geäußert, dass man eine gewisse Rückwirkung vorsehen möchte. Man hat dann davon gesprochen, 10 Jahre vor Inkrafttreten. Es wurden dann etwas mehr, weil sich die ganze Revision verzögert hat. Also es wurde dann statt 10 Jahre, 14 Jahre bis zum Inkrafttreten der Unternehmenssteuerreform. Aber das ist die Ausgangslage. Man hatte die Vorlage im Parlament im März 2007 verabschiedet. Es wurde dann im Abstimmungsbüchlein darauf hingewiesen, dass es um eine wichtige KMU-Reform geht, dass es um auch das Kapitaleinlageprinzip geht, und man hat von Ausfällen in etwas geringerer Höhe gesprochen, als was sie heute sind. Man hat von Ausfällen gesprochen von 56 plus 27 Millionen, also vor allem aus dem Teil KMU, Ersatzbeschaffungen, Nachfolgeregelungen, indirekte Teilliquidation und so weiter. Und in Kraft getreten, dieses Kapitaleinlageprinzip, ist nun am 1. Januar 2011. Nach diesem Prinzip, nach dieser gesetzlichen Bestimmung können schweizerische Gesellschaften nachweisen nun, dass sie ihre Gesellschafter seit dem 1. Januar 1997 Zuschüsse, Einlagen bezahlt haben auf dem Nennwert, also AGIO bezahlt haben, dass diese in den Reserven gebucht worden sind. Und dieser Bestand der so gebuchten Einlagen muss nun der Steuerverwaltung gemeldet werden. Er muss auch im Jahresabschluss 2011 der Gesellschaften ausgewiesen werden, und zwar in der Reserve der Bilanz ausgewiesen werden. Das sind also alle diese Zuschüsse, diese Einlagen über den Nennwert hinaus, die geleistet wurden seit 1. Januar 1997. Entsprechend haben sich nun bis Februar 2011, ich habe erst diesen Stand Ende Februar 2011, haben sich zahlreiche Unternehmen gemeldet. Wir stellen fest, dass Einlagekapital von 200 Milliarden Franken gemeldet wurde und dass Unternehmen kundgetan haben, entweder in Medienmitteilungen oder uns gegenüber, der Steuerverwaltung gegenüber, dass sie ausschütten, rückzahlen möchten, diese Einlagen, und zwar 8 Milliarden. Einlagen zurückbezahlen würden. Das wären also 2,8 Milliarden Verrechnungssteuer, wenn es tatsächlich noch Verrechnungssteuer wäre. Wir haben errechnet, dass es zu einem negativen Saldo in der Verrechnungssteuer jetzt im ersten Jahr dieser Umstellung auf Einlagerückzahlung statt Dividendenausschüttung kommen wird von 1,2 Milliarden Franken. Das wird sich aber dann am Ende dieses Prozesses wieder ausgleichen, wenn dann nicht Verrechnungssteuer gleichzeitig zurückbezahlt werden muss, wie keine Steuern mehr geleistet werden. Also irgendwann in 8 oder 10 Jahren wird sich dieser Betrag von 1,2 Milliarden ausgleichen. Was sich nicht ausgleichen wird, das sind Beträge, Mindereinnahmen bei der Verrechnungssteuer in der Größenordnung von 200 bis 300 Millionen im Jahr und Mindereinnahmen bei der Einkommenssteuer, also bei der direkten Bundessteuer, und dann bei den Einkommenssteuern von Kantonen und Gemeinden auch noch einmal in der Größenordnung von 200 bis 300 Millionen pro Jahr. Also insgesamt Mindereinnahmen, wenn Sie das über alle 3 Ebenen betrachten. Ein Teil der Verrechnungssteuer würde ja auch noch den Kantonen zukommen. Also insofern haben Sie dort auch noch einen Minderertrag. Insgesamt etwa 600 Millionen Franken, 400 bis 600 Millionen Franken pro Jahr. Wir rechnen damit, dass diese Rückzahlung von Einlagen herrührend aus der Zeit 1. Januar 2011 bis
rückwirkend 1. Januar 1997 etwa 10 Jahre dauern wird und dass dann der Prozess abgeschlossen ist und darum diese 10 mal 400 bis etwa 600 Millionen Franken, die in der Verrechnungssteuer und bei den direkten Steuern fehlen würden. Die KMUs werden bevorzugt von dieser Regelung nun Gebrauch machen. Sie haben oder weisen jetzt in ihren Jahresbilanzen 2011 diese Kapitaleinlagen auch aus. Bei den großen Unternehmen ist es etwas schwieriger. Sie haben das nicht so einfach. Sie müssen vor allem auch das Eigenkapital, genügendes Eigenkapital haben. Sie haben aktienrechtliche Vorschriften, gesellschaftsrechtliche Vorschriften, die sie einhalten müssen. Und jetzt die Frage stellt sich jetzt eigentlich, das Kapitaleinlageprinzip als Prinzip war unbestritten, als man diese Unternehmenssteuerreform 2 diskutiert hat. Man war sich im Klaren oder man war einig darüber, dass es richtig ist, von diesem Nennwertprinzip zum Kapitaleinlageprinzip überzugehen, weil ja diese Einlagen vom Aktionär, der eine Anlage macht, bereits versteuert wurden. Und wenn er sie dann wieder zurückbekommt vom Unternehmen, ist tatsächlich steuersystematisch falsch ist, sie wieder zu besteuern. Also insofern war man sich hier einig, soweit es um die Substanz eines Unternehmens geht. Und die Frage hat sich jetzt gestellt im Zusammenhang mit dieser Hochrechnung der bestehenden Kapitalien, also des bestehenden Eigenkapitals. Die Frage hat sich gestellt, was macht jetzt diese Rückwirkung aus in Fehlbeträgen für die nächsten Jahre, also bis dann eben diese Kapitaleinlagen der letzten 14 Jahre wirklich herausgenommen worden sind. Und stellt sich darum auch die Frage, ob ein Handlungsbedarf besteht. Der Bundesrat ist der Auffassung, dass es nicht richtig wäre, jetzt eine Gesetzgebung einzuleiten und diese Rückwirkung, es geht vorderhand einfach um die Frage der Rückwirkung, diese Rückwirkung aufzuheben. Und zwar gibt es verschiedene Gründe. Ein Grund ist der, wir müssten das ja in einem ordentlichen Gesetzgebungsverfahren machen. Ein solches ordentliches Gesetzgebungsverfahren dauert mindestens 1 Jahr, 1,5 Jahre, also in Kraft setzen auf 1.1.2013 wäre realistisch. Und in dieser Zeit, jetzt zwischen 2011 und 2013, würden und werden verschiedenste Unternehmen entsprechende Dispositionen machen und die Einlagen zurückbezahlen, bereits jetzt. Also insofern, diese Steuermindereinnahmen, die sind dann ohnehin nicht mehr vorhanden. Und für eine andere Gruppe, also das würde diese Gruppe sein, die die Möglichkeit jetzt hat, das zu machen in diesen nächsten 2 Jahren, die könnte sich auf die heutige gesetzliche Regelung stützen, die in Kraft ist seit Januar 2011. Und dann für die Gruppe von Unternehmen, die auch entsprechende Dispositionen getroffen hat in den letzten Jahren, seit 2008, seit man weiß, dass dieses Prinzip eingeführt wird am 1. Januar 2011, diese Gruppe, die nicht in der Lage ist, das in den nächsten 2 Jahren zu machen, die wäre dann benachteiligt gegenüber derjenigen Gruppe, die das jetzt machen kann. Und insofern würde man in dieser Gruppe, die an sich gleich behandelt werden sollte, eine Ungleichbehandlung machen und einen Teil, nämlich die Schnelleren oder die Geschwinderen oder wie auch immer, bevorzugt behandeln. Das scheint uns nicht richtig zu sein. Und dann das Maßgebende für den Bundesrat ist die Frage der Glaubwürdigkeit der Rechtsetzung, der Glaubwürdigkeit eines Gesetzgebungsverfahrens. Es ist ein Verfahren, das durchgespielt wurde vom Jahre 2005 bis und also vorher schon mit der Vernehmlassungsunterlage. Und das Prinzip als solches war immer in der Botschaft vorhanden, einfach die Zahlen nicht, aber wurde durchgespielt über 4 oder 5 Jahre und die Glaubwürdigkeit eines solchen Gesetzgebungsverfahrens scheint uns ein hoher Wert zu sein, auch die Rechtssicherheit für die Betroffenen, die entsprechende Dispositionen jetzt getroffen haben seit dem Jahre 2008, also alle Unternehmen, und da gehören auch kleine, mittlere Unternehmen dazu, die Einlagen zurückbezahlen wollen, also Familien-AGs und so weiter, aber natürlich auch die großen. Also die Rechtssicherheit für die Betroffenen scheint uns in einem Rechtsstaat doch auch etwas sehr, sehr Wichtiges zu sein. Und dann nicht zuletzt hätte eine solche Aufhebung der Rückwirkung natürlich auch ein Signal für den Wirtschaftsstandort Schweiz, den wir als nicht richtig anschauen, angesichts auch der Schwierigkeiten, die wir ohnehin an sich haben in diesem Bereich. Das ist die Haltung des Bundesrats. Im Wissen darum,
und auch zugestehen, dass das Abstimmungsbüchlein nicht vollständig war, dass man keine Angaben gemacht hat über diese Folgen einer solchen Änderung eines Prinzips, des Kapitaleinlageprinzips, aber trotzdem jetzt aus heutiger Optik betrachtet, weil das Prinzip als solches richtig ist, denken wir, dass wir jetzt nicht daran ändern sollten. Merci, Madame la Conseillère fédérale. Pour passer à vos questions, Monsieur Wüthrich. Madame la conseillère fédérale, si vous reconnaissez aujourd'hui que l'effet rétroactif était une erreur, pourquoi ne pas utiliser l'instrument de l'arrêté fédéral urgent, comme le propose le Parti socialiste? Also wir haben jetzt diese Motion noch nicht offiziell beantwortet. Und wenn ich Ihnen jetzt die Frage des dringlichen Bundesbeschlusses hier beantworten würde, dann würde ich im Namen des Bundesrats sprechen, was ich nicht kann, weil wir die Motion noch nicht beantwortet haben. Wir sind der Auffassung, dass aus Rechtssicherheitsgründen, eben ob Sie das jetzt dringlich machen oder nicht, da würde ja dann nur der Teil wegfallen, dass man sagt, Dispositionen würden noch weiterhin getroffen werden können, bis eine gesetzliche Regelung in Kraft treten würde. Aber an der Grundfrage ist es richtig, jetzt nach so kurzer Zeit eine Änderung zu machen in einem Gesetz, das man über Jahre diskutiert hat, in den Kommissionen diskutiert hat, überall diskutiert hat. Das ist einfach eine Frage, die sich stellt. Und wir sind der Auffassung, aber da kann man unterschiedliche Auffassungen haben, selbstverständlich. Wir messen der Rechtssicherheit, der Berechenbarkeit des staatlichen Handelns, auch des Gesetzgebers eigentlich einen sehr hohen Stellenwert zu. Und darum kommen wir zu dieser Auffassung. Da ändert die Frage Dringlichkeit oder Dringlichkeit am Grundsatz nicht. Das würde nur dann ausschließen, dass nicht noch mehr Dispositionen getroffen würden, die zu Mindereinnahmen führen, würde natürlich den Ausfall der Mindereinnahmen massiv einschränken. Das schon, wenn man in einem dringlichen Verfahren etwas machen würde. Monsieur Friedli. Sie haben vorhin im Nationalrat gesagt, diese Mindereinnahmen seien verkraftbar aus Sicht des Finanzhaushalts. Also sind diese in den Finanzplänen schon drin oder muss man da jetzt nachjustieren? Und heißt das umgekehrt auch, dass in den nächsten 10 Jahren keine Sparprogramme kommen? Ja, fragen Sie mich etwas Einfacheres mit den Sparprogrammen. Nein, aber bei der Verrechnungssteuer, ich kann Ihnen jetzt man muss vielleicht die beiden Ausfallgruppen schon anschauen. Also 300 Millionen im Jahr bei der Verrechnungssteuer, bei dieser, wie soll ich sagen, nicht genau vorhersehbaren Situation der Verrechnungssteuer. Wir haben ja 3 Milliarden budgetiert und 4,4 Milliarden gehabt oder einmal dann auch wieder weniger. Also es ist ohnehin ein Betrag, der sich nicht genau ermitteln lässt. Ich sage nicht, es liegt in der normalen Schwankung, aber diese 300 Millionen auf rund 4 Milliarden oder 4,7 Milliarden für ein paar Jahre, das würden wir jetzt einfach, wenn wir das gegenüberstellen, der Rechtssicherheit als verkraftbar anschauen. Das ist der eine Teil. Der andere Teil, das sind die fehlenden Einnahmen. Das sind Einnahmen der natürlichen Personen, die ja jetzt eben keine Besteuerung mehr haben auf Dividenden, die ausgeschüttet werden. Also fehlende Steuereinnahmen von natürlichen Personen bei der direkten Bundessteuer und dann Kantons- und Gemeindesteuern. Das trifft den Bund ungefähr mit 100 Millionen von diesen drei, das ist grob gesagt, also 100 Millionen von diesen 300 Millionen. Insgesamt hat der Bund einen Ausfall von etwa 300 bis 400 Millionen pro Jahr zu verkraften. Und die Kantone und Gemeinden miteinander etwa 200 Millionen pro Jahr. Und insofern, wenn wir das in Verbindung setzen mit jetzt bei der direkten Steuer, mit den Einnahmen aus den direkten Steuern, die in Größenordnung 47 Milliarden pro Jahr sind über alle 3 Ebenen, dann denken wir, das ist vertretbar. Einfach in Bezug gesetzt zum ganzen Volumen der Einkommenssteuern über alle 3 Ebenen. Und zu Ihrer Frage, ob wir das bereits berücksichtigt haben, eingebucht haben, das haben wir natürlich nicht berücksichtigt, nicht eingebucht, weil das einfach so auch letztes Jahr nicht quantifiziert wurde. Erst eigentlich quantifiziert wurde, als jetzt die Meldungen gemacht wurden über bestehende Einlagen, die man als Einlagen zurückbezahlen will. Monsieur Gumi. Par rapport à la brochure explicative avant la votation, on nous disait à l'époque, on ne peut pas chiffrer. Aujourd'hui, vous chiffrez, vous avez fait des estimations. Alors comment se fait-il qu'aujourd'hui, on peut estimer le manque à gagner pour les caisses fédérales et qu'il y a 2 ans, on ne le pouvait pas? Est-ce que ça montre une quelconque volonté de cacher certaines choses? Et comment voulez-vous, en tant que ministre,
que les citoyens, la prochaine fois qu'ils recevront une telle brochure, puissent faire confiance dans ce qu'ils lisent? Ja, also dass das nicht vertrauensfördernd ist, das ist schon so. Ja. Vielleicht die Situation im Jahre 2005/06, als man diese Rückwirkung eingebaut hat. Es war tatsächlich damals so, dass man nicht statistische Angaben hatte. Das Einzige, was man hatte oder hätte machen können, wären Nachfragen bei den großen Unternehmen gewesen. Also wie teilt sich das auf? Die Einlagen, die Kapitaleinlagen und der übrige Bestand. Das macht man im Übrigen im Ausland seit Jahren, dass bereits in der Bilanz das ausgewiesen wird. Das wäre eine Möglichkeit gewesen, aber statistische Zahlen hat man nicht gehabt. Jetzt haben wir die Meldungen der Unternehmen, die ausweisen, dass sie in die Reserven diese Kapitaleinlagen eingebucht haben. Und sie weisen das jetzt auch aus in ihren Jahresrechnungen 2011. Das ist der Grund, jetzt wurden gemeldet solche Einlagen, 200 Milliarden gemeldet bis Ende Februar. Möglicherweise wird das noch etwas ansteigen, weil man immer noch melden kann im Jahre 2011. Aber das wird ungefähr die Größenordnung sein. Die Großen haben das bereits mitgeteilt, wie viele Einlagen sie zur Verfügung hätten und was sie ausschütten möchten. Monsieur Jeanneret. Il y a la confiance des investisseurs pour la place suisse, vous l'avez expliqué, mais il y a aussi la confiance des citoyens pour le Conseil fédéral, pour les autorités. Est-ce que le doute ne devrait pas profiter au peuple finalement? Est-ce qu'il n'est pas plus important que le Conseil fédéral et que les autorités conservent la confiance du peuple? Ja, also für mich ist natürlich die Frage der Glaubwürdigkeit, auch des Vertrauens der Bevölkerung eine ganz wesentliche Frage. Man müsste jetzt versuchen zu ermitteln, was wäre, wenn man das gewusst hätte, dass es zu diesen Einnahmenausfällen kommen könnte, wäre das dann alles anders gewesen. Und für mich wäre die Frage dann zentral, und ich meine, man müsste dann auch tatsächlich noch einmal über die Bücher gehen, wenn man das Prinzip als solches in Frage stellen würde. Also sagen würde, dieses Kapitaleinlageprinzip ist nicht richtig, steuerlich eigentlich nicht wünschbar. Dann müsste man sich all diese Fragen stellen. Jetzt, man hat immer gesagt, es wird zu Ausfällen kommen, man kann sie nicht quantifizieren. Und jetzt sind es Ausfälle in der Größenordnung, wie ich gesagt habe. Es ist eine Frage der Gewichtung. Sind das so große Ausfälle, dass man sagen muss, das hätte man so nicht gemacht, wenn man die Ausfälle gekannt hätte oder quantifiziert hätte? Oder kann man sagen, doch, das Prinzip als solches ist richtig. Vielleicht hätte man bei der Rückwirkung sich etwas anders verhalten, wenn man damals die Zahlen gekannt hätte. Oder? Aber noch einmal, also stellen Sie sich das vor, noch einmal einen Gesetzgebungsprozess einfach in diesem Bereich mit Bezug allein auf die Rückwirkung. Man muss das abwägen und sagen, bringt das sehr viel oder bringt das nicht sehr viel? Ich denke, wichtig ist, dass man dazu steht. Man hat einfach diese Quantifizierung nicht gemacht damals. Monsieur Hamzayer. Ja, Frau Bundesrätin, als Juristin wissen Sie ja, dass das Bundesgericht bei Abstimmungs- und Wahlbeschwerden ist immer ein zentraler Punkt, dass es prüft, was hätte der korrigierte Fehler für eine Auswirkung auf das Abstimmungsergebnis gehabt. Und jetzt frage ich Sie, was meinen Sie, was das Bundesgericht hier sagen würde, welche Auswirkungen bei diesem knappen Entscheid diese versteckten 6 bis 10 Milliarden gehabt hätten? Und meine zweite Frage, wissen Sie, im täglichen Leben kenne ich immer mehr Dienstleister, Handwerker, die sagen mir, wissen Sie was, es gibt 2 Preise, Portemonnaie zu Portemonnaie, und ich werde nie mehr, wenn das so weitergeht in diesem Land, irgendjemand dort sagen, das machen wir so nicht, nie mehr. Und wissen Sie, was glauben Sie, was hat das für eine Auswirkung, wenn jetzt hier wieder 6 Milliarden an die Couponschneider und Aktionäre verteilt werden, steuerfrei auf die Steuerdisziplin in diesen Bereichen? Also vielleicht, es sind ja nicht Vergünstigungen, wenn Sie so wollen, oder Erleichterungen für Unternehmen, sondern es sind die privaten Personen, die natürlichen Personen, die diese Erleichterungen haben, also Aktionäre jeder Unternehmung. Das sind also nicht nur die Großaktionäre oder die großen Gesellschaften, die in einem Konzern zusammen sind, sondern es sind jeder Einzelne, Sie und ich, wenn wir eine Einlage gemacht haben und diese jetzt zurückbekommen statt eine Dividende, dann wird es so sein. Also einfach, es sind die natürlichen Personen, die hier betroffen sind. Das ist das eine. Die zweite oder eigentlich Ihre
Eine Frage war es nicht, es war eine Feststellung. Das Bundesgericht hat, ich bin nicht das Bundesgericht, aber ich kenne die Entscheidung des Bundesgerichts. Und ich kann einfach sagen, es war eine sehr, sehr knappe Abstimmung, 50,5%. Ich habe das am Anfang gesagt, dass natürlich irgendetwas kann sehr stark dann in die eine oder die andere Richtung gehen. Und ich weiß auch noch, ich war ja einmal auf der anderen Seite bei den Kantonen als Vertreterin, dass wir verschiedenste Fragen im Zusammenhang mit der Unternehmenssteuerreform auch gestellt haben. Aber was sich wie ausgewirkt hätte, das kann und will ich jetzt eigentlich nicht hier irgendwie vermuten oder mutmaßen oder irgendetwas. Encore une question. Monsieur Friedli, ce sera probablement la dernière question, puisqu'on s'approche des 4 heures. Nur noch etwas in die Zukunft blicken. Sie sitzen ja jetzt nicht das erste Mal da, um etwas zu korrigieren, das in der Vergangenheit, wenn man etwas Gutmütiges vergessen ging oder etwas böswillig verheimlicht wurde. Gibt es schon noch andere Leichen im Keller des Finanzdepartements, die demnächst ans Licht kommen? Also es gibt viel zu tun überall, auch hier. La réponse étant très courte, il y a peut-être une dernière question possible. Monsieur Jeanneret. L'effet rétroactif est arrivé après la consultation. Ça a été une sorte de résultat de consultation avec l'idée d'une Rückwirkung. Est-ce que là, il n'aurait pas fallu peut-être justement reposer la question avec l'ensemble du projet à tous les partenaires? Est-ce que l'erreur n'est pas venue peut-être de là, à cet effet rétroactif parachuté un petit peu dans le projet après la consultation? Also das ist natürlich eine berechtigte Frage. Oder die Rückwirkung, die ja hier eigentlich jetzt das Problematische ist, meines Erachtens, nicht das System als solches, die wurde nach der Vernehmlassung einfach eingebaut in der Botschaft. Man hat sehr viele große Themen diskutiert, aber die Rückwirkung an sich war nie ein wirkliches Thema, das diskutiert wurde. Es ist aber in der Botschaft ausgewiesen, auch im Gesetzestext ausgewiesen. Und man kann sich schon fragen, ob eine so wesentliche Ergänzung oder Änderung, wie Sie auch immer wollen, einer Botschaft eines Gesetzestextes nicht noch einmal hätte zur Diskussion gestellt werden müssen, sollen. Aber ich denke, das ist eine Frage, die jetzt müßig ist. Also in der Regel macht man das, wenn etwas ganz Spezielles, Neues dazukommt, dann stellt man das noch einmal zur Diskussion in irgendeiner Form. Hier wurde es im Parlament aufgenommen und diskutiert. In welcher Tiefe, das kann ich nicht sagen, ich war nicht dabei. Merci, voilà, nous allons conclure ici. Je vous remercie, mais vous le savez, il y a quelque chose qui est encore plus sacré que d'être devant vous, c'est d'être devant le Parlement. Donc je vous remercie de votre compréhension et vous souhaite une excellente après-midi.